Der Sommer von Alois Leopold Altmann. Der Sonne flammendes Gefieder besucht mit seiner Glut die Flur. Vom kühlern Hain ertönen Lieder zum Preis der herrlichen Natur. Und auf den bunten Blumenkronen wiegt schaukelnd sich der Schmetterling, und arbeitslust'ge Bienen thronen in ihrem düfterreichen Ring. Schon kommt aufs Feld herangezogen der Schnitter und die Schnitterin, und des Getreides goldene Wogen, die strecket ihre Sichel hin. Bei frohgemuten Liedern schallen die Sorgen wie ein irrer Traum. Die schwerbeladenen Wagen wallen hin nach der Scheune luft'gen Raum. So wird des Jünglings edles Streben, dass er den Wissenschaften weiht, auch einen süßen Lohn erleben, beirrt von keinem Drang der Zeit.